Wir haben unsere Angela, die ganz süße Hündin, jetzt mal ein ganz anderes Kurzhaar, was ja auch zur Sprache stand, die ganze Sache. Die ist sehr süß, wir ganz lieben uns, wir sind sehr süß, unheimlich verträglich, lieb zu Kindern, Blütenhündin, alles kein Problem zu sehen. Das ist eine richtige süße Schmusebacke, eine ganz weiße, hat ein ganz süßes, ein bisschen weiß mit dabei, weiße Pfötchen, lässt sich auch, ob wir die anderen auch, schön hochheben. Eine ganz große Schmusebacke, ganz reißend vom Besen her, unheimlich lieb, umgänglich auch sterilisiert, wie alle unsere Hunde, das komplette Programm. Lauf mal ein paar Stückchen, mein süßes Häuschen. Angela, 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 bitte meine süße, ich bin meine süße Angela. Ganz reißender Hund, ganz reißend und süß. ...